Und somit seiet gegrüßt zurück bei Fallaus 4. Versuche, Reaktorschwankungen zu minimieren. Passe Kompressionsrate an. Was? Triebwerksturbinen bei 87 % Effizienz. Wir verschwinden von da, weil das is mir alles schon wieder unsympathisch. Gut, grüß dich zurück bei Fallout 4 und ja, wir werden heute wieder irgendwas machen. Was wir genau machen, das kann ich da noch nicht verraten, weil ich es einfach noch nicht weiß. Ich hätt mir gedacht, hübsch, hübsch, hübsches Dings, hübsches Dings, gell? Hübsche Knarre, gell? Jetzt mal von die Strimp von dem Kleidchen abgesehen. Aber hübsche Knarre. Was machen wir? Wir könnten uns mit den Ingram beim Herumstehen erwischen, sonst handelst du dir sofort eine Meldung ein. Diese Bruderschaft, ich halte sie nicht mehr aus. Da erwägt sich mir nur mehr ein Gedanke. Genau, und so könnte unser Ende des Let's Plays aussehen. Wie ich das genau mach, weiß ich noch nicht. Ich hab's jetzt aber nur relativ lustig empfunden. Weil jedes Mal, wenn ich die Bruderschaft reden höre, da krieg ich immer so komische Neigungen. Und täglich grüßt das Murmeltier, gell? Du weißt ja, wie das ist mit der Bruderschaft. Jedes Mal, wenn du da rausgehst, dann kriegst du immer so komische Neigungen. So, nun aber wirklich. Grüß dich zurück. Ja, sorry. Das is mir jetzt grad so durch das Köpfle geschwurbelt, gell. Das hat so, ja, das hat jetzt so passt, ich weiß nicht warum, gell. Und ich hab mir gedacht, wenn das jetzt schon so passt, dann passt es auch. Da brauchen wir Level 35. Da brauchen wir Level 34. Na toll. Schleichen. Level 40, Level 24. Weißt was? Ich schrei entweder da mehr, weißt was? Wir besorgen uns jetzt mehr Munition. Genau. Und was ich da auch noch sagen wollt, gell, auf den Weg dorthin, wir werden uns jetzt da die Supermutanten holen. Jetzt weiß ich aber nicht, wir haben ja das letzte Mal da irgendwo diese komische Power-Rüstung stehen gehabt. Big. Rein in den Vertibird, Soldat. Ich will, dass Fort Strong gesäubert und der Munitionsvorrat gesichert wird. Bla bla bla, du kannst mich mal. Bla bla bla. Oh Gott. Da will man doch glatt noch mal springen. Hoch mit uns. Ja, begrüße Piperchen. Willkommen an Bord, Ritter. Alle Anzeigen stehen auf Grün. Wir sind bereit zum Start. Was? Alle Anzeigen stehen auf Grün? Ach du Scheiße. Mama, ich hab Angst. Kalter Stahl, finstere Blicke, schlechte Frisuren. All das, was ich eigentlich von der Bruderschaft erwarte. Ja, Piper, da müssen wir jetzt durch. Bis zu einem bestimmten Punkt müssen wir da jetzt durch. Und dieses Baugerüst hier ist eh relativ bekannt und jeder weiß, um was geht's, gell? Ja, genau. Ja, wir erwarten jetzt einfach nur mehr rein die Grütze. Da hinten steht auch Power-Rüstung drin, die werden wir uns dann auch noch holen. Ja. Wie du siehst, Käfer und Krabben, die tun nach dir schnappen. Ich versuche es im Blickfeld zu halten. Bruderschaft! Feuer! Ah! Au! Herrst, halt grad dein Flieger, du Trottel! Haha! Primärziel ausgeschaltet. Seht nur, wie das Ding blutet. Ich werde eine Stelle suchen, um das Ding abzusetzen. Und dann zur Reparatur ab zurück zu Prydwen. Fort Strong. Herrst, Alter, lass mir aussteigen. Wir müssen bruderschaftliche Bruderschaftsdinge machen. Wir müssen uns von einem Arschloch herumkommandieren lassen und Supermutanten töten. Okay, wir werden jetzt mal den anderen, diesen komischen Gatling-Laser von der Bruderschaft ausprobieren, gell? Es kann nur sein, dass ich zwischendurch mal probiere, Hochdeutsch zu sprechen, gell? Damit du auch mich verstehst. Und nein, ich werde nicht versuchen, dieses Let's Play ins Absurde zu ziehen und daraus ein, weiß ich nicht, ein Kabarett-Spezial zu machen. Gehirn, was? Naja, es sind nur Supermutanten, Piper. Ich weiß nicht, was du von Supermutanten erwartest. Hm, Mädchen? Du müsstest unsere Freunde ja schon kennen. Was hast du im Gepäck? Lauter Blödsinn, den keiner braucht und auch nicht benötigt. Wow. Ganz böser Fehler. Da musst du dir unsere Piper mal anschauen. Wow, ist die. Noch immer in einem Stück. Richtig, mein Schatz. Wie soll das auch anders sein? Hui! Erst so schnell habe ich das auch noch nie gelöst gehabt. Ja, das hört sich aber scheiße an, ha? Haben Supermutanten den Ort hier eingerichtet? Na, Piper, es war Weight Watchers. Oh Gott, du dumme Nudel, du Geile. Lecker, Fußkäsecracker. So hält man sich unerwünschte Gäste auch vom Leib. Gell? Da staunste, wa? Dann gehen wir da mal rein. Dann gehen wir da mal rein. Und kommen raus. Mit einer hochgezogenen Nase wie ein Schwein. So, Kanonenkugel, das nehmen wir mit. Den Aschenbecher nehmen wir mit. Da war wieder wer sehr gehaltvoll unterwegs, gell? Mal schaut. Auf der Old North Church kannst du nämlich diese Tafel anklicken und dann kannst du dir eine Geschichte durchlesen. Das wirkt so irgendwie komisch an, gell? Wenn jemand versucht, Hochdeutsch zu sprechen, der sein Lebtag eigentlich nur im Dialekt sprach. Was haben wir denn hier? Piper, zieh dich aus, wir trinken zwei Bier. Ach, schön. Oh. Oh. Waren wir da schon? Ja, da gibt's aber nix. Ich will ja da gar nicht rein. Nö, nö. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Immer diese Supermutanten. Na ja, gut. Herrlich. So, da. Dann gehen wir hier mal rein. Dann gehen wir hier mal rein. Meister Propper, Ihr Putzservice. Genau. Oh Gott. Findet man hier drin überhaupt etwas? Psst. Was gibt's denn zu tun? Wahrscheinlich habe ich ja was, was du brauchen kannst. Ich will dir was geben, du Knalltüte. Mein Gott, na du. Achso, der hat aber die Waffen weggenommen. Da war ich ganz schlau. Mädchen, du nimmst jetzt einmal dein. Ich möcht wissen, wie sie mit ihm angeht. Ich hoffe nur, sie erschießt mich nicht. Denn das wäre meine größte Angst. Nimm amal. Wie viel hab ich denn jetzt gegeben? Ja, da sollt's ja mal e Zeitl auskommen. Tee. Haben wir eher noch genug? Ja. Ja, das schaut nicht so schlecht aus. Das schaut sehr gut aus. Genau. Passt. Hier kein grünes Zeug. Wow. Was das? Das wird ein guter Kampf. Ah, fuck! Wow. Zeit zum Sterben. Oh, jetzt bin ich wütend. Okay, wer Nächster? Wow. Wart, ich speicher da mal. Bevor uns dieser Supermutant sieht. Was? Wer da? Oh. Und ab! Ich häng. Ihr Menschen, so dumm, so schwach. Dafür du bezahlen. Jetzt krieg ich wieder gleich eine auf die Schnauzen, wett ma. Ganz Tumor 10 % mehr Damage. Moonshine. Was haben wir noch? Boah! Und jetzt diese Scheiße. Oh Gott. Die Bastarde auf engem Raum, Alter. Was? Wer da? Ich mir hängen deine Eingeweide um den Hals. Ja, ja. Piper, wo bist denn du, Lurch? 60. Wo hab ich die scheiß Waffen überall her? Ach so, die hab ich überall aufgeklaubt jetzt grad, gell? Strahlungsschaden gegenüber einem Supermutanten. Toll. Ja, damit haben wir jetzt was gerissen. Und es ist wütend. Ich kann gar nix. Wir gehen nochmal umschauen da. 68. Hey, verschwunden! Der Hund zieht durch. Wahnsinn. Verwundet! Piper, du kannst mir gern helfen, du Watzen, du Schierche. Turbo. Psychojet. Ja, aber die guten Sachen alle verkauft, ne? BZW alle zu Hause lassen. Ja, super. Du Schrein! Alter. Schreien um wertloses Leben. Na, noch net. So schnell aber noch net, mein Freund. Aber ich glaub, die Piper is schon down. Alter. Noch einer. Jetzt du sterben, Mensch! Wahnsinn, Wahnsinn, die Burschen. Wo is die Piper? Jetzt sag awwer, dass der einer in die Fressen kriegt hat. Waffen, aber es is irgendwie e Herausforderung. Es macht, trotz allem dessen, macht's grad relativ Laune. Das wär's. Es macht grad tierisch Laune, das dann doch irgendwie zu schaffen. Ja, rührt aber aa gleich, glaub ich, daher, da ich im Hintergrund mit Dings angefangen hab, mit Elden Ring. Wo is die Piper? Du dich nur verstecken, kleiner Mistfink. Ja, der Mistfink wird dir gleich sagen, wo der Bartl en Most is. Sei du nicht lebend wegkommen! Weißt, wann die Hundlinge net so viel Schaden machen. Zeit von Menschen vorüber sein. Jetzt Zeitalter von Supermutanten. So, kurzer Augenblick, jetzt probieren wir nochmal die Waffen vom Bruder getötet haben. Commonwealth uns gehören. Ja, nur über meine Leich. Jetzt is noch der Supermutantenschlächter da unterwegs. Warum wir dummen Menschen immer kämpfen? Dummes Girl, wo warst denn? Bewaffnet und im Angriff. Oh Gott, oh Gott, ich sag das. Okay. Weißt was? Psst, was kann ich für dich tun? Naja. Was? Schon Angst? Na, ich suche Deckung. Ich tät eam gern aus der Ecken außertreiben, aber irgendwie verschwindet der jetzt da hinten. Früher oder später, du müssen rauskommen. Nö. Müssen tu ich gar nix, du Blinddarmverschluss, du. Bald ich dich finden, Mensch. Eigentlich will ich gar net so viel schnell speichern. Ich dich da draußen Mein Gott. Riechen können, kleine Schleichratte. Das wird ein Du willst tanzen? Gut, tanzen wir. Du sterben. Ah, fuck! Tut mir leid, Piper. Was ich jetzt mach, das geht dir zwar am Zwiebel, das gefällt dir net, aber das is mir jetzt wurscht. Da sind die Stimpacks, das Buffet haben wir daher, das is Zeitlupe, passt. Oh ja. Du mich sehen, Mensch? Das dein Tod! Ja, ja. Ja! Boah! Naja, Fallensteller, warum net? Boah, bist du deppert. Wo is denn die Piper? Da is sie. Endlich bleiben stehen! Nö, warum? Jetzt fangt sie erst an, jetzt lustig werden. Nicht fair! Aber wie viel Supermutanten-Schlächter, dass wir da gleich haben, ha? Heute kein Blut vergießen. Ja, ja. Aber wenn ich drei, vier Anläufe brauch, irgendwie schaff ich's ja dann eh immer. So, Piper. Nuka-Cola, Orange, okay. Okay, wenn die Piper mal von da hinten. Na, okay, das hat nix zum Sagen in dem Spiel. Weil da sind ja NPCs beider Art. Wurscht, ob jetzt Begleiter oder Gegner-NPC, ja gleich blind. Da sind wir durch, da sind wir fertig. Piper, beweg deinen süßen Hintern auf die Seiten, wir haben da Platz zu tun. Hungrig auf Mensch. Menschen. Sehnig, knochig. Aber lecker. Besser als Brahmin oder Käfer. Alles besser als Käfer. Nicht Ghule. Hey, Bruder recht haben. Nicht Ghule. Weiter. Ja, wie gesagt, diese Unterhaltungen von die Supermutanten, die sind ja. Habe gerochen. Wo sind die denn nur hin? Du hast einen Fehler gemacht. Jetzt büßt du dafür. Das ist besser gelaufen als erwartet. Du brauchst den NPCs in dem Spiel nur schwere Waffen geben. Und sie laufen zu Höchstform auf. Wahnsinn. Wahnsinn. Nein, brauchen wir nicht. Was ist da drinnen? Das wär's. Ja, scheinbar wirklich alles aufheben. Mei, siehst, das Vorkriegsgeld hab ich auch schon lang nimmer verwaltet. Ausgezeichnet. Leute, die lesen können, zahlen meine Miete. Uah, ich hoffe, das Zeug ist Staub. Nö, das war Haargel. So, da. Okay, runter mit dem Lift. Wo is dann jetzt der Lift? Da net, da muss er da irgendwo gewesen sein. Na, da war er net. Hatschi, da is er. Ah, jetzt haben wir noch eine Etage Supermutanten. Wer ist nur zu so etwas imstande? Du Piper, das darfst du mich net fragen. Ich bin leider für gesellschaftspsychologische Analysen nicht ausgebildet worden. Es fördert noch. Kriegen Hunger. Warum kein Kübelkopf hier? Ihm würden die Beine abreißen. Ja, Kübelkopf kommt eh. Er duftet sogar noch relativ gut nach 200 Jahren. So langweilig. Mich ansehen, Bruder. Supermutant. Tod bringen. Und? Ich auch, Supermutant. Nein, nein. Du nicht verstehen, Bruder. Ich anders. Du? Nein, Bruder. Gleich sein alle. Eines Tages anführen dich, Befehle geben, dann du sehen. Funktionieren ohne raus. Du mich hören? Egal. Was das? Mir. Jemand da? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ah, wohl nichts gewesen. Der Hund is ja schon tot. Du dich nicht können ewig verstecken. Hierher, Mensch, Mensch, Mensch. Haben Leckerli für dich. Ja, ja. Hey, da draußen ist was. Früher oder später, du müssen rauskommen. Was war das? Wir sind hier nicht allein, Blue. Noch zwei. Für dich. Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag gehört. Na, Piper, das glaub ich weniger, aber da unten is einer mit einem Raketenwerfer. Das macht mir mehr Sorgen. Du dich nur verstecken, kleiner Ein Mr. Handy, ein Staubwedel und in, sagen wir, 100 Jahren ist dieser Ort hier wieder blitzblank sauber. Ja, ja. Heute kein Blutvergießen. Noch nicht, mein Freund, noch nicht.